Sie hören nun von Adamo Diaz das Stimme. Verzeih mir, ich mach zu viel verkehrt. Es scheint alles falsch, was ich sage und tue. Warum ist alles so schwierig? Warum lässt man uns nicht in Ruhe? Ich will, werde reich sein, nur mächtig. Dass ich wirklich will, dass bist du. Ich wünsch mir, ihr könnt jetzt von hier bei dir sein. Aber nirgends von mir sind wir allein. Du fällst mir, du schreibe nicht. Ich liebe dich. Ich liebe dich.